Ja, ich begrüße euch ganz herzlich willkommen zu einem neuen Vlog. Ja, es ist schon lange her, dass ich diesen Satz gesagt habe. Aber es wird heute etwas wirklich Cooles gemacht. Und ich dachte mir so, ja ey, komm, ich nehme doch euch mal diesen Samstag mit. Es ist gerade 8:31 Uhr. Und ja, heute werde ich mit Freunden, wir werden zusammen in den Ikea gehen. Klingt nicht gerade spektakulär. Aber das Ding ist, wenn man mit dem Pyjama dorthin geht, in einer gewissen Zeitspanne, dann bekommt man einfach gratis Frühstück. Und ja, da gehen wir hin und ich denke, das wird super lustig. Ich zeige euch nachher noch mein Pyjama, welches ich anziehen werde. Und es wird nicht so ein Pyjama sein, so, ja, Trainerhose und irgendein T-Shirt, wo überhaupt nicht zusammenpasst. Nein, es wird ein super cooles Pyjama. Aber das zeige ich euch nachher. Und ja, dann würde ich sagen, ich ziehe mich mal um und dann kann ich euch sehr gerne zeigen, wie mein Pyjama aussieht. Also ja, ich habe jetzt mein Pyjama angezogen. Das ist das Pyjama. Also einmal Winnie Pooh hier. Also habe ich jetzt noch mir meine Brille angezogen und ich nehme ihn mit, weil ich dachte mir so, ja, wenn Bilder gemacht werden, dann passt das irgendwie. Und ja, dann würde ich sagen, wünsche mir viel Spaß. Ich nehme euch mit und dann bis nachher. Also wir sind gerade im Ikea. Jetzt werden wir uns das Essen holen. Wir haben so Gutscheine bekommen und die werden wir jetzt einlösen. Und das sagt den einen. Ja, ihr werdet dann sehen, was ich so esse. Also wir haben jetzt gegessen. Jetzt gehen wir noch in den Ikea selber. Ja, bestimmt lustig und so, zum ein bisschen Bilder machen mit diesem Outfit. Und ja, genau. Also wir sind ein bisschen am Umherlaufen. Ja, es ist sehr lustig. Wir machen lustige Bilder, lustige Szenen. Ja, genau. Es ist so lustig, wir machen überall irgendwelche so dumme Bilder oder Videos. Ja. Also vielleicht werden ein paar eingeblendet sein dann später, aber oder zwischendurch so, ich mache ja auch Videos so. Ja. Also wir haben jetzt ein bisschen ein paar Bilder gemacht. Das ist der Einkauf, also nicht alles von mir, aber ja, genau. Also wir sind jetzt fertig, ich habe noch einen Hotdog gehabt und jetzt habe ich noch einen Eistee. Wir haben sehr viel gekauft und das werdet ihr dann sehen. Also ich bin jetzt wieder zurück und ich zeige euch mal, was meine Beute so war. Wir bekamen ja so einen Gutschein für 25 Franken. Das heißt, wir konnten etwas für 24 irgendwas. Durch einen Gutschein konnten wir dann gratis die Sachen eigentlich bekommen. Also ich zeige euch jetzt, was ich so gekauft habe. Also als erstes habe ich mir so einen Stuhl geholt und zwar ist es eine Handyhalterung und da kann man das Handy dann reinstellen und dann so etwas zum Beispiel schauen oder auch laden und so und ich dachte mir so, ja, ist doch eine lustige Idee. Dann habe ich mir noch etwas fürs Handy geholt und zwar so eine Halterung, weil wenn man so unterwegs ist und etwas schauen kann, das kann man gut einfach an den Schlüsselbund anhängen. So sieht das aus, das kann man dann so ausklappen. Dann habe ich mir noch einen Abfall geholt. Dann zuletzt habe ich mir noch einen Kaktus geholt, weil ich dachte mir so, ey, ich hätte mega Lust auf einen Kaktus und ich finde den mega schön. Also es ist jetzt 3 Uhr und ich denke, es wird nicht mehr so viel passieren. Deswegen dachte ich mir so, komm, ich beende doch diesen Vlog. Jetzt hattet ihr einen kleinen Einblick in so einen Ikea-Besuch. Und ja, ich hoffe, euch hat es gefallen. Es war sehr, sehr lustig. Also wirklich ein cooler Tag. Und als ich aus dem Ikea kam, war so das Gefühl so, es ist erst 2 Uhr oder so. Ja, weil man halt es schon so früh am Morgen etwas gemacht hat. Dann würde ich sagen, man hört sich, man sieht sich. Folgt mir gerne auf Insta, auf TikTok und so, weil dort bin ich viel, viel aktiver als hier auf YouTube. Ich würde sagen, ich wünsche euch einen schönen Tag, Abend, wie auch immer. Und man hört sich beim nächsten Video. Ciao.